Jetzt hat mich scheinbar von die Socken gehaut, gell? Aber ich bin schon wieder fit. Und die Eier sind kaputt, schön. Gott sei Dank. So, mit die Leiter, die ist fort. Wieso, ich kann nicht mehr zoomen. Warum nicht? Ach so. Meine Masken. Die hat mir runtergehaut. Jetzt geht das wieder. Und jetzt muss ich scheinbar da sein, ha? Pass auf. Wir flüchten. Pass auf. Bei roter Sicht. Damit hab ich mehr Durchblick. Was sagt er eigentlich? Er sagt wieder mal gar nichts, gell? Keine Aufgaben. Wahrscheinlich muss ich immer noch die Alien-Königin finden. Das blöde Luder. Pass auf, ich mach mal den da. Bevor es mich wieder erwischt. Der geht da runter schnell. Was sagt er? Hallo Freunde. Also ich bin umzingelt. Ja, Freunde. Scheiße. Pass auf, was sagt er? Jetzt muss ich die Verfolgung aufnehmen, gell? Ein Dunni hat das Artefakt gestohlen. Die blöde Hure, gell? Fräulein Dunja. Ich tu einige. Ich mein, die haben wir ja in der ersten Kampagne gespielt. Wer? Wo? Warum ist der tot, hä? Mein Gott, die Dunja. Ja, praktisch. So, was sind die für Geräusche, ha? Die Alien-Königin. Es donnert. Ah, donnert das schön. Dunja, es donnert. Ja, wir sind da, um Gottes Willen. Na gut. Die Eier sind Geschichte. Fräulein Dunja. Wo komm ich da her, ha? Von da bin ich immer. Oder komm ich nicht auf? Nie und nimmer. So, mei. Die unverschämten Säcke. So, mei, der Fahrstuhl. Gut, der geht nicht. Warum nicht? Scheiße. Pass auf, die Alternative. Unten auf. Mann, spring! Nein, er fallt runner. Und? Wie schaut's denn aus? Wo bin ich? Ja, was is denn das da? Pass auf, wir springen. Die Scheißdinger. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Gut, da is zu. Jetzt muss ich. Wo muss ich hin? Da bin ich gekommen. Ja, und dann? Ja, kann ich denn? Ah, Motorsee. Vom Fenster hinaus. Was ist das? Hinaus vom Fenster. Und jetzt? Oh, Scheiße. Jetzt hab ich den runnergehaut. Pass auf. Bissel Heilung, gell? Aber grad ein bissel. Und der Predator ist wieder fit. Das heißt, auf zu neuen Taten. Zu neuen Schandtaten. Gut, in der gehen wir. Ja, da schau her, meine Trophäen. Eine echte Trophäensammlung. Die verkauf ich irgendwann bei eBay. Da bin ich da rum. Alter. Ja, stimmt das doch, hä? Ich glaub, das stimmt, gell? Ja, und du, bleib unten. Na gut, die Luft ist rein, erst einmal. Was hab ich da, Lummel? Wo kommt der her? Die Schweine von Ummert. Wollt ich machen. Die unverschämten Aliens kommen immer von Ummert. Das ist normal. Sehr schön. Die werden mir einfach vor die Schnauze gespawnt. Wo gibt denn sowas? Okay, ich tät mal sagen, Showdown in der Basis. Un jetzt muss ich des Artefakt finden, gell? Ja, was is dann des do? Eine hinterhältige Falle. Aber net mit mir, gell? Verschlossen. Aber hallo. Vorsicht, Marines. Ja, ich dät mol sagen, der losst se liege. Der arme Hund. So, mol. Zwei Schädel. Sehr gut. Verschlossen, wie schaut dann do aus? Ich könnt ja eigentlich die Marines anvisieren, oder? Geht des? Schon, gell? Der Mann, tu ich mich leichter. Oh. Was sagt er? Dramatic. Ja, geht doch. Hey Freunde, wenn ich anklopf, wird erschossen. Gut, der is auch noch zerlegt, gell? Oh. War nicht meine Absicht. So, mir kommt's irgendwie vor, als dät ich im Kreis rennen, gell? Schon, oder? Oder täuscht des? Ich lauf im Kreis herum. Warum? Vielleicht, weil ich do in die muss. Schon, gell? Hier tu ich hacken. Wie is des gegangen? Do unten. Was? Dann sieh doch. Oh, Vieh. Immer diese heimtückischen Attacken, gell? Jetzt sagt er, ich muss irgendwas hacken. Okay, wir hacken. Wie schaut denn aus? Oh. Au. Das sind scheinbar Androiden, ha? Scheiße, bin gleich tot. Ey, wart einmal. Ja, da unten. Moment. Jetzt verrammen. Jetzt traut er sich nimmer. Mein Gott, diese Androiden. Komm, der wollt eh nicht um, ha? Alter, warum? Jetzt. Jetzt hat er endgültig vor die Socken gehaut. Ja, die Herrschaften stecken relativ weit, gell? In den Filmen haben sie nicht so weit eingesteckt. Okay, i muss wahrscheinlich do obe, ja.